Gehe ruhig und gelassen durch Lärm und Hast und sei des Friedens eingedenk, den die Stille bergen kann. Vertrage dich mit allen Menschen, möglichst ohne dich ihnen auszuliefern. Äußere deine Wahrheit ruhig und klar und höre anderen zu, auch den Geistlosen und Unwissenden, auch sie haben ihre Geschichte. Meide laute und aggressive Menschen, für den Geist sind sie eine Qual. Wenn du dich mit anderen vergleichst, könntest du bitter werden, denn es wird immer Menschen geben, die größer oder geringer sind als du. Freue dich deiner Leistungen wie auch deiner Pläne. Bleibe weiter an deinem eigenen Weg interessiert, wie bescheiden er auch sei. Im wechselnden Glück der Zeiten ist er ein echter Besitz. In deinen geschäftlichen Angelegenheiten lasse Vorsicht walten, denn die Welt ist voller Betrug. Doch soll das dich nicht blind machen für vorhandene Rechtschaffenheit. Viele Menschen bemühen sich, hohen Idealen zu folgen, und überall ist das Leben voller Heldenmut. Sei du selbst, vor allem heuchle nicht Zuneigung. Und sei, was die Liebe anlangt, nicht zynisch, denn trotz aller Dürre und Enttäuschung ist sie doch ewig wie das Gras. Nimm freundlich gelassen den Ratschluss der Jahre an und gib mit Würde die Dinge der Jugend auf. Stärke die Kraft des Geistes, damit er dich bei unvorhergesehenem Unglück schütze, aber quäle dich nicht mit Gedanken. Viele Ängste kommen aus Ermüdung und Einsamkeit. Neben einem guten Maß an Selbstdisziplin sei gut zu dir. Du bist nicht weniger ein Kind des Universums, als es die Bäume und die Sterne sind. Du hast ein Recht, hier zu sein. Und ob dies dir klar ist oder nicht, kein Zweifel besteht, dass das Universum sich so entfaltet, wie es sich entfalten soll. Darum lebe in Frieden mit Gott, wie auch immer du ihn verstehst. Was auch immer dein Mühen und dein Sehnen ist, halte in der lärmenden Wirrnis des Lebens mit deiner Seele Frieden. Trotz aller Falschheit, trotz aller Mühsal und all der zerbrochenen Träume ist es dennoch eine schöne Welt. Sei frohgemut und strebe danach, glücklich zu sein. Mit diesen Worten aus einem Gedicht von Max Ehrmann wünsche ich dir alles Gute.